Hi Leute, es ist mal wieder Zeit für ein neues Creatures of the Deep Update Video. Gestern ist nämlich wieder ein neues Update erschienen und das ist jetzt für alle iOS- und Android-Geräte schon verfügbar. Und in diesem Video zeige ich euch kurz, was alles neu mit dem Update ins Spiel hinzugekommen ist. Es sind ein paar optische Anpassungen, aber auch zwei sehr nützliche neue Funktionen hinzugekommen. Zuallererst einmal das Infoboard, wo wir täglich unsere Quests annehmen können. Dort können wir jetzt in der Übersicht sehen, dass wir jetzt nicht nur Münzen und Diamanten kriegen, sondern auch direkt die XP darüber stehen. Vorher haben wir auch immer 50 XP für die erste Aufgabe bekommen, aber für die restlichen gab es nichts mehr. Jetzt beim Einlösen konnten wir aber leider auch merken, dass wir dafür keine Erfahrungspunkte kriegen, obwohl diese darüber stehen. Also scheint das Ganze noch etwas verbuggt zu sein. Wir kriegen nämlich nach wie vor nur Erfahrungspunkte für das Lösen der ersten täglichen Aufgabe. Das ist eins der beiden nützlichen Updates, aber leider funktioniert das noch nicht so ganz. Die zweite Änderung betrifft das Angeln in der Marina und zwar haben wir hier eine optische Anpassung und zwar sieht die Pose oder auch Schwimmer genannt hier etwas anders aus. Wir können diese jetzt beim Einholen, können wir sehen, dass dieser hinter uns her schwimmt. Und auch beim Interagieren, wenn was anbeißt, taucht dieser besser unter, also es wird einfach nur optisch besser dargestellt. Weiter geht's zur nächsten Änderung und zwar betrifft diese unsere Schiffswerkstatt. Wenn wir dieser nämlich jetzt einen Besuch abstatten, können wir direkt bemerken, dass es neue Farben und auch neue Gegenstände in der Schiffswerkstatt gibt. Zuallererst einmal hier dieses neue für den Schwan und zwar können wir unser ganzes Schiff jetzt einmal in einen Schwan-Look ausbauen. Dazu sind nämlich drei Teile hinzugekommen, einmal das Heck, die Seiten und die Front können wir jetzt im Schwan-Look ändern. Zusätzlich sehen wir noch, dass wir den ganzen Korpus des Bootes ändern können in 9 verschiedenen Farben und auch der Anstrich ist in den jeweiligen Farben neu hinzugekommen. Hier sehen wir nämlich noch für die Seite die Flügel für den Schwan und vorne am Rumpf sehen wir direkt den Schwankopf. Auch für 450 Diamanten, also ein ordentlicher, stolzer Preis. Ich kann es nicht empfehlen, den zu kaufen, weil er ist doch ein bisschen sehr teuer. Ansonsten sehen wir hier noch die neuen Farben, die sind einfach für Gold erhältlich, was das natürlich sehr erschwinglich macht, diese zu kaufen. Ja, weiter kommen wir noch zur nächsten Änderung, die ist auch sehr nützlich und zwar können wir hier unser Müllmuseum sehen. Da sehen wir nämlich jetzt gerade nichts Besonderes vorne am Eingang, aber sobald wir Gegenstände im Inventar haben, die wir noch nicht ausgerüstet haben im Müllmuseum, können wir direkt bemerken, dass wir vorne ein Infosymbol haben. Wie beim Aquarium nämlich auch, konnten wir da immer sehen, wenn wir neue Fische hinzufügen können. So ist es jetzt auch beim Müllmuseum. Also hört die ständige Sucherei auf, wo wir die Gegenstände einsetzen müssen, sondern wir können direkt mit dem Infosymbol sehen, wo wir diese einfügen können. Zusätzlich gibt es noch eine Anpassung zu den Schatztruhen, wenn ich schon mal gerade hier bin. Und zwar haben die jetzt neue Designs bekommen. Das betrifft aber nicht jedes Gebiet. So können wir zum Beispiel in Paradise Island sehen, dass die Truhe sich nicht geändert hat, aber in Great Lakes hingegen zum Beispiel schon. Da heißt sie jetzt Stammestruhe. Zusätzlich gibt es jetzt noch zu jeder Truhe in jedem Gebiet einen passenden Schlüssel, den wir finden können. Also auch neuer Trash in jedem Gebiet, den es jetzt zu finden gibt. Übrigens ist das jetzt hier Update 2.9.8. Also ich vermute mal, dass vielleicht mit Update 3.0 was Großes Neues ins Spiel kommen wird, was vielleicht auch die Truhen mit den Schlüsseln betrifft, dass wir eventuell die Möglichkeit haben, die Truhen auch selbst zu öffnen, mit irgendeiner Station, die neu ins Spiel hinzukommen wird. Zusätzlich gibt es noch zu sagen, dass auch in der Marina jetzt eine Truhe und ein Schlüssel verfügbar ist. Bei den Chemical Plants jedoch bleibt alles beim Alten. Dort gibt es keine neue Truhe und einen passenden Schlüssel dafür. Aktuell gibt es jedoch nicht die Möglichkeit, die Schlüssel irgendwo in unserem Müllmuseum einzufügen. Dass wir jetzt die neuen Designs für die Truhen bekommen haben und passende Schlüssel dafür, macht mich doch etwas fragwürdig und ich würde vielleicht doch mal wieder eine Theorie aufstellen, weil die Truhen jetzt alle ein Motto bekommen haben, also passend zu dem jeweiligen Gebiet eine optische Anpassung und halt jede Truhe einen Schlüssel dafür, würde ich mal vermuten, dass mit dem Update 3.0 in dem Spiel hinzukommen wird, dass wir die Truhen ja wie gesagt vielleicht selber öffnen können und halt Elemente sammeln können, um uns selber Kostüme herzustellen. Also so könnte ich mir vorstellen, dass wir verschiedene Bausteine sammeln können. Zum Beispiel um ein Indianer-Outfit herstellen zu können, würden wir mehrfach die Stammestruhe sammeln müssen und auf das Glück hoffen, wenn wir diese mit dem passenden Schlüssel öffnen, dass wir zum Beispiel jeweils 10 Mal die passende Feder für das Outfit sammeln. Diese dann alles zusammengefügt, ergibt dann das Kostüm, welches wir dann selber craften können. Wie gesagt, das ist natürlich nur eine Theorie von mir und es bleibt abzuwarten, ob das wirklich ins Spiel neu hinzukommen wird mit Update 3.0. Ja, was haltet ihr von diesem Update und was haltet ihr vor allem von meiner Theorie? Könnt ihr euch sowas vorstellen, dass das in Zukunft möglich sein wird bei Creatures of the Deep? Wenn ja,
Ja, schreibt es doch gerne mal in die Kommentare und wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir gerne ein Like da. Ich freue mich, dass ihr wieder dabei seid und freue mich, wenn wir uns im nächsten Teil wiedersehen. Bis dahin, Leute, euer Delrox. Ciao, ciao.